Jo, hi. Ich halt des Video simpel. Aus einem einfachen Grund, ich hätt jetzt kennen wieder a umfangreiches 30 Minuten Video machen, des wollt ich aber desmal net. Gut, des hab ich bis vor 2 Stunden gesagt, dass ich des net mach. Ich zeig dir da heute jetzt nur den Sendeplan vom 14.12., also von heute weg bis um den 15.01. herum. Auf der Hauptseite vom Kanal seht ihr eh, was im Jänner und Februar kommt. Wenn es stattfindet nächstes Jahr, möcht ich vom Area 53 Festival was machen. Wenn es stattfindet und ich die Chance hab, irgendwie, möcht ich euch was vom Metal on the Hill in Graz zeigen. Alles unter der Prämisse, wenn's stattfindet. Und was noch kommen könnte, vielleicht ein Österreich-Video. Das weiß ich noch net. Zwei Skripts hab ich angefangen schon zum Schreiben, das muss ich mir erst anschauen genauer. Und mit dem Schneiden von dem Videomaterial, was ich hab, das ist jetzt schon einige Jahre alt, also nix Aktuelles, möcht ich mir auch noch was anderes einfallen lassen. Ja, und da eingeblendet siehst du jetzt den kompletten Sendeplan bis um den 15. Jänner herum. Eigentlich nur Fallout 4, soweit ist alles schon vorbereitet, geschnitten, gerendert. Thumbnail-Vorlagen hab ich mir auch schon außerkopiert und Dings und bla bla bla. Und in die drei Tage rund um den Heiligen Abend und 1.1. bis 10.1. ist am Kanal Schicht im Schacht, da kommt nix. Und dann geht's im nächsten Jahr eigentlich normal weiter. Ja. Wie vorhin erwähnt, die drei Videos, was ich da außertürlich machen will. Der Sendeplan ist jetzt auch da. Und ich zeig dir gleich noch was, ganz kurz und schmerzlos. Ja, kurz eingeblendet, wie du siehst, vier Plätze nehm ich mir jetzt her für Zeit, wo ich die Videos zeig. 14 Uhr Rollenspiele, 15 Uhr Wimmelbild, da hab ich ja noch einige Spiele offen. Die kommen auch. Um 16 Uhr verschiedene Spiele-Genres, schauen wir mal, wie ich das gestalt, weiß ich noch nicht. Und um 22 Uhr, das ist das Wichtigste überhaupt, das sind Spiele, die für mich keine Priorität haben. Das heißt, mach ich's fertig, steht in der Frage, steht in der Zukunft. Bissel was zeigen, ob ich's fertig mach, das steht alles in der Frage. Aber, oder in der Zukunft. Wie gesagt, diese vier Plätze nehm ich mir frei. Die Videomenge werde ich aber relativ am Boden halten und dann hast du keinen Stress mit dem Anschauen und ich keinen Stress mit dem Schneiden und Rendern und hin und her und bla bla bla. Eh schon wissen, um was geht. Passt. Ja, das war's eigentlich. Kurz und schmerzlos. Lasst euch überraschen, ich hab ein bissel was vorbereitet, ich bin grad am Testen. Aber eine kleine Sache möcht ich noch anmerken. Genau. Die größte Veränderung. Ich bin grad dabei, dass ich dran arbeite. 2021 ist auf meinem Kanal, wenn ich danach weitermach, muss erst einmal schauen, ob das machbar ist, weg von den Konsolen, nur mehr PC. Da muss ich erst schauen, wie ich das machen kann, wie ich das am geschicktesten mach. Oder vielleicht einen zweiten PC her, ich weiß es noch nicht, keine Ahnung. Bin ich mir noch unschlüssig. Aber dazu dann 2021, Ende 2021 mehr. Derzeit muss ich dir gestehen, das sag ich jetzt da ganz offen und ehrlich, hat für mich die Elder Scrolls Oblivion die höchste Priorität. Dann kommt Fallout 4, das möcht ich fertig machen, so weit wie's geht. Und der Rest, den sehen wir dann, wenn's soweit ist. Nur, dass du jetzt weißt, um was geht auf meinem Kanal, und der Rest ergibt sich. Wir sehen uns im 2021er Jahr wieder. Baba dabei.